Ich hätte nicht gedacht, dass die westliche Allianz so schwach ist. Ich verstehe nicht, warum die westliche Allianz das zugelassen hat. Das können wir nicht dulden. Der Asiatische Pakt muss etwas unternehmen. Die IBG hat uns mit dem heimtückischen Einsatz unserer Ressourcen vor aller Welt gedemütigt. Diese Verbrecher müssen für ihre Dreistigkeit bezahlen. Diese Dummköpfe denken, sie haben gewonnen. Aber sie jubeln zu früh. General, die IBG hat die Einheiten der westlichen Allianz zurückgeschlagen. Unser Vergeltungsangriff war zwar verheerend, aber nicht effektiv genug. Die IBG baut bereits neue Gebäude. Wir müssen diese Bastarde mit unseren Truppen aus ihren Löchern treiben, um die IBG endgültig zu vernichten. Jawohl, Freunde, grüßt eich. Mir sin zurück an der Front bei Command and Conquer. Und nach dem Ende vom Hauptspiel starten mir jetzt in die Kampagne vom Add-on. Ah, do sin se schon. Ja, do schau her. Ja, was is denn das da? General, unsere neuen Horchposten sind im Zielgebiet und warten auf Ihre Befehle. Was is das? Die Horchposten selbst sind unbewaffnet. Allerdings feuert ihre Besatzung auf alle Feinde in Reichweite. Sie werden sehen, dass die Tarnfunktion und das enorme Sichtfeld dieser Einheiten unsere Position deutlich verbessert. Ja, wart mal, Baby. Die quatscht dauernd. Jetzt muss ich erst einmal bauen, gell? Und aufpassen, dass mich keiner überrascht. Was haben wir da, is? Dann nemm ich gleich mal. Dann nemm ich gar nix. Das spar ich mir noch. Was hab ich da gekriegt? Höre den Feind ab. Ach so, ein Radarwagen. Lasst uns bauen. Eine Baracke, hab ich die? Net, gell? Ich bau erst mal eine Baracke. Das wird mal ein hübsches Gebäude. Und ein Nachschubdepot. Finden Sie einen besseren Standort. Alter, bau das. Ich bin groß. Ein Overlord mit einem Propagandaturm. Den mach ich schon hier. Jetzt setzen wir die da auf die 1. Meine Artillerie auf die 2 und den Overlord auf die 3. Erst einmal. Ich kann sie schon hören. Und die Herrschaften auf die 4. Rücke ab. Aber weg von der Front. Jetzt bau ich mal ein paar von denen und ein paar von denen. Erst einmal. Wir haben große Pläne. Gemeinsam sind wir stark. Bunker, warte mal. Gute Entscheidung. Vielleicht sollte ich meine Basis gleich mal schützen, gell? Man weiß ja nie. Ah, da schau her. Da gibt's fleißig Ressourcen. Da genauso. Was hat die gesagt, was ich machen muss? Da hab ich net aufgepasst, gell? Scheiße. Mehr von denen. Jetzt hab ich, was hab ich da? Jetzt hab ich, Depp, zwei Baracken gebaut. Warum? Ich brauch doch das da. Oh Gott, schön. Zwei Baracken. Verkaufen wir. Hilft nix. Haben wir Minus gemacht. Da hat mich wahrscheinlich der Teufel geritten. Im wahrsten Sinne. Und du baust normalerweise sechs Stück rein, oder? Na, fünf. Na gut. Das soll mir ganz recht sein. Was hab ich? Ach so, das kennen die schon. Ganz gut. Und da bauen wir noch einen zweiten LKW. Damit die Sache ein bissel schneller geht. Wir werden im Wohlstand leben. Eine Waffenfabrik. Meine ich schon nie, oder? Laden wir unsere Rüstung auf. Gute Entscheidung. Ich mein, der Panzer ist der Schlüssel zum Sieg. Jetzt werd ich mal, Moment. Bloß nicht aus dem Angriff, ha? Ja, so, dann hab ich einen Kommandobot, haben wir nicht. Scheiße. Jetzt sind wir sparsam. Oh, warte mal. Jetzt bauen wir erst noch ein paar Panzer. Und dann stürmen wir. Und dann nehmen wir den, oder? Der einzige. Sechs Mal. Propagandazentrum. Bauen wir auch noch gleich. Nun, da wir einen neuen Stützpunkt errichtet haben, wird es Zeit, alle IBG-Einheiten in diesem Gebiet zu vernichten. Ja, warte mal, Baby. Sie möchte schon wieder vernichten. Jetzt muss ich erst mal bauen. Und dann mal vernichten. Das dauert ein bissel. Ja, pass auf, wie schaut denn da aus? Ja, Freunde, ich muss ein bissel schneller gehen. Ich brauch meine Panzer. Aufpassen, Männer. Höre den Feind ab. Was kann das Ding? Außer schießen. Dann weiter. Jetzt kommt er. Und dann bauen wir noch jeweils zwei, sagt das. Als Reserve. Meine Panzer. Alle auf die drei, sagt das. Dann haben wir ein bissel Ordnung. Alles klar. Verteidige Zigaretten. Ich zerquetsche sie. Jetzt fahr ich mal da her. Wie schaut's denn aus? Die Luft ist rein, gell? Also noch. Aber gleich hagelt's. Feuer frei, Burm. Oh. Haut's wickert, den Sauburm. Weg das. Aus der Schüssel geschossen. Aus der Schüssel und aus der Hosen. Jawohl. Ob sich der Aufwand lohnt? Und die von Domi. Ein guter Anfang. Aufpassen. Jetzt brauch ich aber die Herrschaften. Antreten zum Dienst. Die kennt man noch. Zwei von denen, ja? Ja gut. Da sind schon. Geht der wieder? Erobern. Auf geht's. Ja, sag mal. Was ist denn da alles unten? Es ist auf jeden Fall was von den Amerikanern, gell? Und wenn ich das erobert, dann hab ich die Waffensysteme mit den Amerikanern. Pass auf. Erobern. Auf geht's. Lot's eich blos nimmi umbringe. Des kannt ich net verdroge. Oh Gott, do sin schun die Schweine. Einheit verloren. Des Rindviech. Alle umbrocht. Männer, aufpassen. Ja gut, hilft nix. Andere Männer. Sitzen alle bequem da hinten? Es wird Zeit. Ja, hammer do hinten noch mehr, oder wie? Net, oder? Ja, was is dann des do schun? Ressourcen, geil. Warten auf Befehle. Das Gebäude gehört uns. XXL. Die Herrschaften passen do auf. Drei Stück brauch ich. Auf geht's. Das Gebäude gehört uns. Stillgestanden. Das Gebäude gehört Die Kollegen haben's net geschafft. Dann schaffen sie. Pass auf, der fahrt do hinten. Der holt mir die Res- Wow, schön. Da werd ich ja richtig verwöhnt. Des is selten der Fall. Lukas, gut Kasse gemacht. Jetzt kann allerdings der Gegner von hinten kommen, oder? Schon, oder? Da schauen wir das an. Das Gebäude ist eingenommen, Genosse General. Verteidiger des Friedens. Und da ist alles erobert. Ganz gut. Das heißt, ich kann mit Panzer von die Amerikaner bauen. Die sind ein bissel besser, gell? Glaub ich zumindest. Auf jeden Fall sind die Ranger besser. Das weiß ich. Moment. Gleich ein paar bauen. Und da bauen wir einen Crusader-Panzer, gell? Sechs Mal. Warten auf Befehle. Sofort. Jetzt könnt ihr eigentlich dahinter marschieren, oder? Da die Song. Jawohl, wird gemacht. Blendgranaten bereit. Wie schaut denn da aus? Komischerweise ist die Lage ruhig, gell? Die Ruhe vor dem Sturm. Was brauchen Sie? Jawohl, Sir. Ob sich der Aufwand lohnt? Ja gut. Panzerabteilung bereit. Die sind nicht okay. Aufpassen. Wenn einer kommt, umbringen. Ich bin groß. Ob sich der Aufwand lohnt? Was haben wir da? Ja, da schau her. Alles klar. Erdöl. Das muss ich gleich mal anzapfen, gell? Die IBG finanziert sich über diese Bohrtürme. Einer unserer Standard-Cyborgs könnte die Bohrtürme einnehmen. Alter, was treibt der? Vielleicht zwingen wir die IBG dadurch in die Knie. Ja. Ja, General. Die Bohrtürme einnehmen. Das haben wir gleich. Es wird Zeit. Mich Ja, sag mal, was treiben die? Die schießen auf den Zaun, schön. Die schießen auf alles. Die schießen auf alles, was nach Feind ausschaut. Verteidiger des Friedens! Das Gebäude gehört uns! Ich zerquetsche sie. Es dauert nicht lange. Ja, schau mal, das da. Da versteckt er sich. Da, Bohrtürme! Sollen wir sie erobern? Das hat die Socken geschossen. Weiters. Das war der nächste Terrorist. Der Freiflug in die Hölle. Gebäude eingenommen. Ja. Pass auf, wir nehmen die zwei Panzer. Verteidiger des Friedens. Ja. Und en so en. Weiters. Weiter, Kumpel, antreten. Ich brauch jemanden zum Erobern. Die Herrschaften. Die passen mir drauf. Nicht schubsen. Stets bereit. Front. Warten auf Befehle. Das Gebäude gehört uns. Wenn ma so bisher relativ wenig Widerstand, gell? Aber das kommt noch. Das Schlimmste kommt noch. Das ist meistens so. Wir haben jede Menge Platz. Was kommt jetzt? Ja, wir sind Ressourcen in Hülle und Fülle. Oder das, schon, gell? Jawohl. Gleich da oben. Zeigen wir es den Kerlen. Moment, leg auf die Gleise. Das ist meistens ungesund. Meine Ranger, die schick ich mal da uff. Los geht's. Warten auf Befehle. Ich zerquetsche sie. Wohin jetzt? Was? Oh Gott, stopp! Die Schweine, die. Hier ist nichts mehr zu holen. Da haben wir Minen. Das heißt, brauchen Radarwagen. Ich kann sie schon hören. Ja, besser. Das Gebäude ist eingenommen, Genosse General. Ich hoff, der kann die aufspüren. Also die Mine, mein ich. Ja, was ist denn da los? Schon abgeräumt. Ja, scheiße. Das heißt, ich brauch dringend Nachschub. Alter, wie schaut denn aus? Geht das ein bissel schneller, ha? Justiere Frequenz. Hören Sie irgendwas? Ja gut, durch das Öl kriegen wir ein bissel was, gell? Wir müssen näher ran. Verteidiger des Friedens. Wird gemacht. Ja, sag einmal. Geht noch langsamer. Höre den Feind ab. Der fährt schon gemütlich spazieren, gell? Und? Ja, gar nix, oder wie? Rücke ab. Ja, das ist die Frage. Sind da noch Minen oder gar keine? Ja, da schau her. Der Gegner. Jetzt, wenn ich da durchfahr, dann werd's mich wahrscheinlich haben, oder? Tät ich sagen. Ich bin groß. Ja, pass auf. Die hauen wir weg, haben wir gleich. Okay. Zwei läppische Panzer. Die sind gleich fort. Weg das. Ich mein, wir haben einen Overlord. Oh, da sind sie. General, die IBG hat in der Stadt mehrere Gebäude besetzt. Vielleicht können Sie die verschanzten Einheiten mit Drachenpanzern neutralisieren. Oh Gott, do san schun. Männer, antreten. Einheit verloren. Ja, was is denn do los, ey? Drei Raketenbots zerstören mir meine ganzen Panzer. Ja, schau mal, dieser, der stirbt gar nicht. Das is der Rambo, oder wie? Hey, wo der steckt. Eine Art Bossfight, oder wie? Und der hätt mir fast meinen Overlord zerstört, schön. Ein Raketenbot. Ja, das war's, ey. Die berühmte Ruhe vor dem Sturm. Aber die Gegner kommen noch. Und zwar in der nächsten Folge. Servus.